Ja. Also kann losgehen. Hier. Was ist das jetzt für ein Aufsatz? Ein Teppichbürste und für Boden. Was ist besonders an der Teppichbürste? Zeige ich Ihnen gleich. Schau mal. Fotografierst du noch? Fragen wir hier erstmal. Für was ist die? Warte. Ich muss ja was machen. Oh, passt. Dann habe ich die Bodenliste. Jetzt haben wir hier diese Bürste, die grüne. Da die wir Stuhl reinmachen, die geht am schwersten.